ocean meets the sky. Under your toes, fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. Shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. Hey Pfadfinder, cool, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Herzlich willkommen zu unserer zweiten Lagerfeuerrunde hier an unserem Chilligen wunderschönen Pool. Ja, ihr seid leider nicht hier, aber ihr seid im Internet dabei und das freut uns. Und ich hoffe, ihr habt heute gut aufgepasst. Genau, weil ich habe nämlich einen richtig guten Witz. Meine Witze sind richtig witzig, ihr könnt Matze fragen. Und zwar passt der sogar tatsächlich heute zu der Lektion. Und zwar folgender Witz, okay? Also, es ist Pfadfinderlager. Und die Eltern besuchen das Pfadfinderlager und sehen die ganzen Pfadfinder, wie sie da rumlaufen, und sie sind schockiert, wie dreckig die sind. Und dann sagen die so, ja, sag mal, wascht ihr euch nicht? Und daraufhin sagt dann der kleinste Pfadfinder, nein, wieso? Wir kennen uns doch an der Stimme. Ha, genau, passt zu dem Thema, was wir heute Morgen gehört haben. Auf Gottes Stimme zu hören, Gottes Stimme kennenzulernen. Das ist die wichtigste Stimme. Und es passt richtig gut zu dem, was wir jetzt vorhaben. Ja. Und zwar sind unsere Mitarbeiter meistens auch sehr dreckig. Das Problem, wir haben nicht viel Zeit zum Duschen, wir arbeiten den ganzen Tag. Und dachten wir uns, es wäre doch mal eine gute Idee, sie in den Pool springen zu lassen. Deswegen haben sich der Jay und der Alex vorbereitet. Richtig gut. Und die werden einen Popo-Klatscher-Contest machen, okay? Also Jay springt gegen Alex und wir schauen, wer von den beiden schöner springt und wer mehr Wasser durch sein Hinterteil in die Luft befördern kann. Ich drücke es mal ganz fromm aus. Okay, und jetzt könnt ihr ganz schnell in die Kommentare schreiben, wer ihr glaubt, wer gewinnen wird. Ob Jay oder Alex gewinnt. Und ja, wir wollen mal sehen, was sie so vorbereitet haben. Wir werden es auch ein bisschen kommentieren und wir freuen uns drauf. Ja, also der Jay, man sieht hier ganz klar, er hat sich sehr gut vorbereitet. Er macht den Wasserbändiger, er versucht eins mit dem Wasser zu werden. Das ist echt hartes Training über Wochen hinweg. Diesen einen Sprung. Jetzt wollen wir mal schauen, was er vorhat. Ich habe gehört, er will sitzen in der Luft. Wie das auszusehen hat, da bin ich mal gespannt. Deswegen, pssst, völlige Ruhe. Ja, das war schon ganz gut. Und jetzt machen wir hier weiter. Wir sehen den Imbo oder auch Alex. Und er fängt an und er steppt langsam an den Wasserteich ran und er wird ganz vorbereitet mit ganz vielen leichten Bewegungen und er bereitet sich vor, nimmt das Wasser hoch, atmet ein und ist der Krieger und ist bereits im Kampf. Und er macht gleich das Brett.
Ja, ey, wer da gewonnen hat, ist echt schwer zu sagen. Ich würde sagen, ihr schreibt in die Kommentare rein, wer ihr glaubt, der gewonnen hat. So, jetzt ist es richtig. Und in der Zeit wollen wir singen, okay? Wir haben das Motto-Lied vorbereitet, deswegen singt ordentlich mit. Ich zieh die Schuhe an und mach mich auf den Weg, habe keinen Plan, wohin es geht. Trotzdem schlage ich mich durch Gebüsch und Geäst und gehe einfach mal Richtung Südost-West. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Ich zieh die Schuhe aus und lege mich ins Gras, schau in die Ferne hinaus und mach den Mittagsschlaf. Doch ich muss wieder weiter raus aus meinem Versteck, die Suche geht weiter, ich bleibe on track. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Wir schnüren die Schuhe fest und folgen Jesus nach, der uns nie verlässt, für uns sein Leben gab. Er gibt uns Freude und Hoffnung und ein Ziel, ein Leben erfüllt. Sein Versprechen ist real. Wir sind auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Wir gehen immer weiter den Weg entlang, Schritt für Schritt und Jesus geht voran. Ja, vielen Dank, liebe Musiker, für die coole Musik. Es hat echt Spaß gemacht mitzusingen. Und heute soll es mit BP weitergehen. Wir wollen schauen, wie sich sein Leben weiterentwickelt hat. Und dafür habe ich was mitgebracht. Und zwar hat die liebe Clara, sie kann auch schon mal ins Bild kommen, etwas gefunden. Und ich glaube, das ist richtig spannend. Clara, was ist das hier? Ja, ihr seid dabei, ihr habt die Ehre. Wir haben nämlich auf diesem Gelände etwas ganz Besonderes. BP höchstpersönlich hat uns nämlich von seinem Tagebuch ein paar Abschnitte versteckt und eine kleine Schatzsuche vorbereitet. Was? Ja, und wir werden uns jetzt auf die Spuren von BP machen und mal lesen, was er hier so geschrieben hat. Also er hat es echt vor, weiß ich nicht, ja, 80, 90 Jahren, als er so gelebt hat, hier versteckt. Und es hat sich bis heute erhalten. Und mit euch zusammen wollen wir uns jetzt mal angucken, ne, was er geschrieben hat. Wie konnten wir das all die Jahre nicht sehen? Ja, ich weiß auch nicht. Das gibt's doch gar nicht. Manchmal sieht man die Blätter vor lauter Büchern nicht. Okay. Naja. Aber hier der erste Tagebucheintrag. Ich fange an. BP ist wahrscheinlich so, wie alt ist er da vielleicht? Ich denke so 17 ungefähr. 16, 17. Ich lese vor. Hier natürlich ganz alt. Hier mit diesem Feuerrand, dass man sieht, ne, wenn das so lange hier schon liegt, ne, muss das natürlich so aussehen. Liebes Tagebuch. Heute war ein echt doofer Tag. Ich habe die Mathearbeit wiederbekommen und ich habe eine 5 geschrieben. Dabei habe ich doch mein Bestes gegeben. Naja, das stimmt nicht. Eigentlich habe ich gar nicht gelernt. Aber wenn ich weiterhin so schlechte Noten schreibe, dann werde ich es bestimmt nie schaffen, in Oxford zu studieren. Was soll ich nur mit meinem Leben machen? Das kenne ich, du. Gerade Mathe ist so, nicht immer so leicht. Ja. Armer BP. Aber er ist ja selber schuld, ne? Wenn er Ja, nicht so viel wenn er nicht lernt, was soll er nur mit seinem Leben machen? Aber hier, guck mal, hier sieht man auch schon, wie es hier weitergeht. Er hat hier ein Zelt hat er gemalt. Das ist doch eine Jurte, oder? Nein, Matze, das ist keine Jurte, das ist eine Kote. Eine Kote? Und was ist da der Unterschied? Ja, Matze, das Zelt hier, wo wir sind, das ist eine Jurte. Oh. Und was eine Kote ist, das zeige ich dir jetzt. Komm, wir Okay. gehen mal hin und gucken, ob wir den nächsten Tagebucheintrag finden. Da bin ich mal gespannt. Wir sind auf der Spur unterwegs immer geradeaus. Ja, Das ist eine Kote. das ist eine Kote. Ah, das ist ein Indianer-Tippi. Ja, in der Art. Okay, siehst du irgendwo den nächsten Tagebucheintrag? Da. Oh ja. Oh, Da Mensch. kommen wir jetzt nicht so schwer versteckt. Ja. Bitteschön.
Okay. Liebes Tagebuch, ich habe eine Idee. Ich werde Missionar. Denn Missionare erkunden andere Länder und ich liebe es ja, fremde Orte zu bereisen und zu entdecken. Mein Schulleiter sagt, das wäre kein guter Grund, um Missionar zu werden. Aber das ist mir egal. Oder vielleicht auch nicht. Ich will auf jeden Fall nach der Schule die Welt bereisen. Welt bereisen, oh ja. Aber Missionar zu werden, mit so einer Motivation, einfach nur um die Welt zu sehen. Missionare erzählen doch eigentlich andere Leute von Jesus, ne? Das ist die Motivation. Ja. Ist schon ein bisschen egoistisch eigentlich. Ja, schon. Naja. Ja, man merkt, er ist ein bisschen verzweifelt und sucht irgendwas. So wie wir jetzt den nächsten Tagebucheintrag. Ja. Hier, er hat als nächstes ein... Was ist das wohl? Boah, er konnte ja auch gut zeichnen, ne? Also ich würde sagen, das sieht ganz stark nach einem Hackplatz aus. Hackplatz, Hackfleischküche. In die Küche, komm. Nein, Matze, da wo man Holz hackt. Ach, auf dem Hackplatz. Ja, let's go. Den kenne ich doch. Ja, krass. Also wir sind so seit so vielen Jahren schon hier, ne? Aha, und haben das Nie noch gesehen. nie gesehen. Also Mensch, das ist ja echt peinlich. Oh ja, ich sehe es schon. Okay, halt mal fest. Ich versuche das mal hier rauszuziehen. Matze, ich krieg's nicht hin. Ich helfe dir. Er ist so ein Macho. Oder er ist Oh. stark. Hm. Boah, man sieht hier richtig, das ist schon hier kaputt, weil das so alt ist. Okay. Dann müssen wir ein bisschen basteln, ob wir das wohl zusammenbekommen. Hier halt mal die anderen nochmal. Liebes Tagebuch, heute ist was Krasses passiert. Und zwar war das so. Mein Schulleiter, dieser Schulleiter, hat mir ein Treffen mit so einem Professor von der Oxford-Universität organisiert. Der hat mir dann ein paar Fragen gestellt, um zu gucken, ob ich nicht vielleicht doch eine Chance habe, in Oxford zu studieren. Das würde ich nämlich so gerne. Schließlich war Papa auch da. Aber es war echt peinlich. Ich konnte fast keine Frage beantworten und habe mich mega dumm gefühlt. Also aus der Traum. Ich werde wohl nie in Oxford studieren. Und ich bin selbst schuld. Wäre ich doch nur besser gewesen und hätte mich damals im Unterricht mehr angestrengt. Tja. Das ist natürlich blöd, ne? Ja, aber ich... Gott. Sein Vater war ja sogar Professor, der hat ja unterrichtet. Er war nicht Ja. nur Student. Das war schon peinlich für ihn, ne? Aber ich denke mir so, boah. Ja, wer nicht lernt, der kommt halt auch nicht dahin irgendwie, ne? Ja. Okay, ich will wissen, wie es weitergeht. Hier, als nächstes Symbol hat der... Das könnte könnte sein. Feuertisch sein. Nee, Bisschen größer vielleicht. größer. Ah, das sieht mehr aus wie hier. Ach, der Hier direkt Esstisch. unser Ja. Esstisch. Ja, und siehst du das, Matze? Ja, die Achter. Boah. Das ist doch das. Das ist keine Pistole. Ich glaube, das ist wahrscheinlich das Messer von BP. Höchstpersönlich. Muss Und hier aufpassen. hat er seinen nächsten Tagebucheintrag. So. Komm mal hierher. Okay. Liebes Tagebuch, ich habe etwas gemacht, das niemand aus meiner Familie mitbekommen hat. Also ein Geheimnis. Ich habe mich in Sandhurst an der Militärakademie beworben. Die Aufnahmeprüfung war echt hart. Es ging gar nicht so sehr um Wissen, sondern dass man in unerwarteten Situationen gute und richtige Entscheidungen trifft und aktiv und entschlossen Herausforderungen bewältigt. Es hat echt Spaß gemacht, aber ich weiß nicht, ob ich genommen werde. Denn es waren über 700 Männer da, aber es gibt nur 40 Plätze. Ob ich wohl diesmal bestanden habe? Alter, geht ihr einfach ins... Bewirbt sich da bei der Militärakademie. Das ist ja Und- spannend. Vom Studenten zum Missionar hin zum Militär. Ja, zum genau. Militär ist ja schon. Genau, und jetzt... Boah, ob er wohl diesmal bestanden hat? Hier, das nächste ist... Was ist das hier? Das ist der Fahnenmast. Der Fahnenmast, Der ja. Fahnenmast. Ja, weiter geht's. Ob das wohl ganz So. oben ist? Wir können ja mal runterkurbeln und schauen. Ob das da vielleicht runterkommt. Nee, also bei mir.
Hey, ich habe einen Zettel. Okay, bei mir ist Ich habe einen nichts. Zettel. Mhm. Liebes Tagebuch. Ja, Das passt. es geht hier weiter. Liebes Tagebuch. Ich habe das Prüfungsergebnis. Oh, ja? Ich habe bestanden. Er hat cool. bestanden. Und zwar einmal als Zweit- und einmal als Viertbester. Ich werde mich für die Truppe entscheiden, die mit Pferden zum Kampf unterwegs ist. Kavallerie heißt das auf Fachgedöns. Ich muss sogar die 2-jährige Ausbildung nicht machen, sondern kann direkt nach Indien in den Dienst fahren. Das ist echt krass. Jetzt kann ich in fremde Länder reisen und bin gespannt, was ich da erleben werde. Und ich habe schon gedacht, mein Leben würde den Bach runtergehen, weil ich so schlecht in der Schule war und das mit Oxford nichts geworden ist. Aber Gott wusste das schon und hat auch meine Faulheit und alles gebraucht, dass ich jetzt hier an der Militärakademie bin. Jetzt geht's auf nach Indien und ich bin sehr gespannt auf diese abenteuerliche Reise und wie mein Leben noch so wird. Hier ist jetzt kein Symbol mehr. Ich glaube, das war's. Boah. Krass, was BP erlebt hat. So, er hat so gefühlt irgendwie sein Leben verkorkst und so, ja, dumme Entscheidungen getroffen, aber letztendlich hat Gott das trotzdem gebraucht, dass er ja zu dieser Militärakademie gekommen ist. Und ja, wir wissen, dass er echt noch für viele Menschen ihnen ganz viel Gutes getan hat, dadurch, dass er dann Soldat geworden ist. Also Gott hat das richtig vorbereitet und auch aus seiner Faulheit und seinen schlechten Entscheidungen etwas Gutes gemacht. Boah, das ist cool. Das ist echt cool. Ja. Und Clara, während du schon zu der Musik gehst, weil Ja. wir singen gleich weiter, Ja. freue ich mich echt schon einfach auf die nächsten Tage, wenn wir schauen, wie es mit BP weitergeht, ob er wirklich beim Militär ganz Zeit bleibt oder ob es vielleicht noch irgendwo anders hingeht. Darum schaltet auch morgen wieder ein. Aber jetzt wollen wir erstmal zusammen singen. Wo ich auch stehe, du warst schon da. Wenn ich auch fliehe, du bist mir nah. Was ich auch denke, du weißt es schon. Was ich auch fühle, du bist verstehen. Und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Und dass du mich beim Namen nennst und mir vergibst. Herr, du richtest mich wieder auf und du hebst mich zu dir hinauf. Ja, ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Du kennst mein Herz, die Sehnsucht in mir. Als wahrer Gott und Mensch warst du hier. In allem uns gleich und auch ohne Schuld. Du
Ja, Freunde, das war's mit der Lagerfeuerrunde für heute. Und Freunde, falls ihr mal wieder nicht wisst, worüber ihr reden sollt, kommt hier die Quizfrage. Okay, Freunde. Und zwar, wenn ihr richtig gut aufgepasst habt, heute Morgen beim Stammtreff, was war das letzte Wort, was Jay rückwärts raten muss? Und ihr natürlich auch mitgeraten habt oder auch er raten habt. Was war das letzte Wort beim Spiel am Ende, was ich rückwärts gesagt habe? Apropos rückwärts, ich weiß gar nicht, was hier hinter mir passiert, ey, aber lasst euch davon nicht irritieren. Und freuen uns morgen auf den Stammtreff mit euch. Ja, und wir tauchen jetzt ab. Clara, halt mal kurz. Ja. Freunde, bis morgen. Ist doch geil, dass ich das